Okay. Nein. Das jetzt aus im Tag kommt das auch damit ganz, ganz gut. Cool. Okay, ne, mach mal aus. Für die Flusen auf dem Laminat reicht das. Toll. Mach mal aus. Oder? Mach mal aus. Noch andere Knopf. Andere Seite. Genau. Aus. Super. Laminat, die gehen dann weg. So, stell dir mal an der Seite genug gesaugt. Boah. Hast du jetzt einen richtigen Staubsauger, Larissa? Die Mama kannst du jetzt saugen, ne? Das zu Hause im Wohnzimmer. Ja, geh mal schnell zurück, dann kann ich gucken. Ja, den haben wir doch ausgepackt.